Das ist Margret Walther, 78. In ihrem Leben gibt heute die Musik den Ton an. Sie nimmt Gesangs- und Klavierunterricht und erfüllt sich so einen Kindheitstraum. Irgendwie das ganze Leben, ja, ist das einfach nicht möglich gewesen. Oder ich habe gemeint, ich hätte keine Zeit oder was weiß ich. Und die Jahre vergönnt dann und so weiter. Und dann habe ich gefunden, ja, jetzt eigentlich hätte ich ja Zeit. Im Alter nochmals durchstarten, das macht auch Hans Fellmann, 72. Bis vor kurzem arbeitete er noch als selbstständiger Elektroingenieur, war politisch aktiv. Jetzt hat er eine neue Leidenschaft. 2 Tage pro Woche arbeitet Fellmann ehrenamtlich in der Schreinerei der Furker Dampfbahn. Die neue Aufgabe musste schnell her. Das heisst, es ist etwa ungefähr da. Ich habe das Furker Bergstrecke immer schon visiert. Ich dachte, jetzt ist die Zeit, jetzt gehe ich schauen. Mit denen schauen, ja, ist gut. Und am anderen Dienstag schauen und am Donnerstag gehe ich arbeiten. Margret Walther. Die ehemalige Lehrerin und Logopädin war bis 70 noch im Teilzeitpensum berufstätig, hat Erwartungen erfüllt und möchte jetzt machen, was ihr gut tut. Wenn ich jetzt die Möglichkeit habe, dann finde ich, dann wollte ich das auch auskosten. Musikstunden für Senioren. Die Nachfrage wachse, sagt der Lehrer der Musikschule Pro Musicante. Und Margret Walther lässt sich ihre Ausbildung etwas kosten, gibt monatlich 1000 Franken aus. Ich tue mich einfach sonst einschränken. Ich wohne sehr klein, also in einer 1,5 Zimmerwohnung und in einer Altwohnung. Durch das ist es auch günstig. Und ja, ich schränke mich schon ein, sonst mit den finanziellen Ausgaben. Um den Traum zu leben. Ja, und weil mir das jetzt wichtig ist. Ihm wichtig ist, wieder mit den Händen zu arbeiten. Einem Herzensprojekt nachzugehen, sagt auch Hans Fellmann. Auch wenn die Arbeit ganz schön fordere. Man sieht es auch nicht mehr so schnell, wie wenn man 30 oder 40 war. Doch wer raste, der roste. So das Motto des 72-Jährigen, der stets Neues lernen will. Er kommt vom Holzfach, andere auch. Da kann ich auch noch viel lernen. Oder? Wenn ich daheim wieder etwas mache, meiner Werkstätte, dann kann ich davon profitieren. Wie Hans Fellmann arbeiten Zehntausende Rentner in der Schweiz ehrenamtlich. Von den jungen Alten profitiert die Gesamtgesellschaft. Doch das Potenzial dieser silbernen Generation könne auch im ersten Arbeitsmarkt noch besser genutzt werden, sagt Unternehmensberaterin Monique R. Siegel. Sie selbst hat mit 65 noch studiert, baut heute mit 78 eine Denkfabrik auf. Es brauche neue Modelle. Jetzt haben wir diese 65er Jahre Altersguillotine und wir haben Nobelpreisträger, die nicht mehr angestellt werden können an Universitäten, weil die Altersguillotine eben sagt, 65 oder 68 oder was immer, ist dann Schluss. Und nach lernt die Gesellschaft, Moment mal, da ist enorm viel Potenzial an Know-how, an Erfahrung, an Kinderhüten, wenn Sie wollen, also ganz banale Sachen auch. Vielleicht könnten wir das noch mal abzapfen. Denn wer gebraucht wird, ist glücklich, gibt gerne etwas zurück. Auch ohne großen Lohn. Es ist beides. Noch etwas selber machen, oder? Aber auch, nachdem man eigentlich x Jahre im Berufsleben war, eigentlich noch etwas machen für die Allgemeinheit, wo nicht mit Geld abgeholfen wird. Das ist eben so wichtig. Selbstverwirklichung oder Ehrenamt. In jedem Fall, die gesunden Jahre wollen genutzt sein. Ist im Hinterkopf, dass ihr jetzt 78 seid, dass das Leben endlich ist? In meinem Alter, man weiss nie, was morgen passiert. Darum mache ich einfach, solange es mir Freude macht und solange ich mag. Nach der Pension nochmals durchstarten. Für die neuen, jungen Alten keine Frage.